Niemals Komoot vertrauen. Zumindest nicht blindlings. Ich soll jetzt eigentlich hier durch und dann rechts zur Hauptstraße. Ich sehe sie schon, die Hauptstraße, aber ja, haut nicht ganz hin. Also wieder umkehren. Im Übrigen, guten Morgen zu einem neuen Tag in Chiang Mai. Die Sonne lacht wieder, wie jeden Tag. 30 Grad irgendwas. Heute geht es auf die Avocado Loop. Fragt mich nicht, warum die Avocado Loop genannt wird. Wahrscheinlich, weil dort vielleicht Avocados angepflanzt werden irgendwo. Man weiß es nicht, man wird es sehen. Das checke ich heute mal aus. Das ist ja, so eine Schleife, wenn man die Sameng Loop fährt. Das ist ja so eine große Bergschleife. Dann ist das am Anfahrtsweg, wenn man die im Uhrzeigersinn fährt. Am Anfahrtsweg geht es mal so links weg, geht dann so parallel zu dieser Sameng Loop und kommt dann wieder auf die Strecke von der Sameng Loop zurück und dann fährt man quasi entgegengesetzt wieder heim. Das mache ich heute, das sind so, ich weiß nicht, 77 Kilometer, ca. 1200 Höhenmeter. Ich habe noch ein paar so Seitenhügel mit eingebaut, das habe ich irgendwas gesehen auf Komoot, Tempel hier, Aussichtspunkt da. Und von daher kommt man auf 1200 Höhenmeter. Das machen wir heute und ich nehme euch wieder mit. Viel Spaß bei diesem Video. Da ist sie. Ich bin jetzt hier an der Canal Road. Das ist die große Straße, die südwärts aus Chiang Mai rausführt. Und da kommt man hier an Anik Bike vorbei. Da wollte ich ja auch schon da. Ja, gestern mal hier zu, wie wir zurückkamen mit dem Mikro. Jetzt sehe ich gerade, es ist offen. Ich schaue mich jetzt gleich mal um. Vielleicht gibt es ja ein Radl für mich, wer weiß. Nee, aber mal gucken, was es hier so gibt. Ich kenne diese Marke Drinks und Java, habe ich noch nie gehört. Aber schaut nicht schlecht aus, aber was der Bauer nicht kennt, das frisst er nicht. Oh, ein Bianchi gibt es hier. Oh, die haben auch Kasse hier. Ja, ist ein gut sortierter Laden. Hier war ich auch schon ein paar Mal, wenn ich eine Panne hatte. Die haben das auch fachgerecht behoben alles. Also war immer zufrieden, aber ja, wie auch überall, Bikes sind hier Mangelware und die paar, die da stehen, sind entweder zu groß oder sind irgendwelche No-Name-Teile. Das eine wiegt 9,5 Kilo, habe ich gelesen. Das ist, naja, nicht unbedingt empfehlenswert an, auch wenn es ein Schnäppchen ist, aber das ist ja kein Zugewinn, das ist ja dann ein Rückschritt. Okay, für mich geht es weiter jetzt hier entlang der Canal Road und Richtung Avocado Loop. So, angekommen hier auf der Hauptstraße, die Sameng Loop. Kann man hier starten und abfahren und für mich geht es aber dann irgendwann links weg in so ein Seitental. Was ist das? Coffee Roasters. Da habe ich schon bessere Zeiten gesehen. Für mich geht es dann links weg, rein in die Pampa und dann schauen wir mal, wo die Avocado-Plantagen sind. So, jetzt ist mir gerade der Mikro entgegengekommen. Der Schlawine.
Der war unterwegs mit irgendeinem Kumpel und mich verfolgt ein Hund. Der ist mir jetzt gerade entgegengekommen. Ja, aber die sind weitergefahren. Okay, ich fahre auch weiter. Das war jetzt ein lustiger Zufall. Irgendwo im Nichts. Boah, seht ihr den krassen Tempel da oben? Boah, das ist ja ein Riesenteil. Schaut aus wie ein Palast. Thron da oben auf dem Berg. Wo bin ich denn hier? Da muss ich mal gucken, ob man da hochkommt. Oder vielleicht habe ich das sogar eingeplant am Rückweg. Mal schauen, aber das sieht schon gigantisch aus. Aber ich glaube, da ist ein Gerüst da außen rum. Da wird gerade gebaut. Cooles Teil. Der Wat Phan Bong ist das. Sacred Metal Castle. Okay. Das muss ich mal auskundschaften, ob man da irgendwie hin kann mit dem Rad. And to know you is hard, we wonder. And to know you all wrong we were. So, das war jetzt noch mal ein letzter Anstieg, bevor der Abzweig kommt. Jetzt geht es hier runter und dann geht es links weg auf die Avocado Loop. Bin ich mal gespannt, war ich noch nie. Ja, hier geht es rein schon. Kurz nachdem ich die Kamera ausgemacht habe, kam auch schon der Abzweig. Los geht's! Also erstes Fazit, nach 2 Kilometern, es ist sakrisch steil. Immer sind so Stufen, kommt ein steiles Stück, dann wieder was einigermaßen gerades. Die nächste Stufe, immer irgendwie 15, 16, teilweise mehr Prozent, aber schön ist es. Ja. Ja. Die wundern sich, dass ich hier mit dem Rennrad hochfahre. Wir haben alle Mountainbikes. Oh, kurz mal Möglichkeit zum Ausschnaufen. Oh, das hatte teilweise über 20%, 20,9 hat er mal angezeigt. Und dann ist er gnädigerweise mal auf 19 runter. Oh, Wahnsinn. Aber ich denke, da kommen noch mehr so Rampen. Hier ist sogar ein Dorf, mitten in den Bergen hier. Ja. Da ist alles dabei hier auf der Avocado Loop. Sandpisten, steile Abfahrten, steile Anstiege. Übrigens nach dem Dorf kam dann gleich die Abfahrt.
Die war aber auch nicht ohne. Also in den Kurven liegt da gerne mal Sand. Und dann die Straße ist auch nicht im besten Zustand. Da sind dann nochmal Löcher oder Querrillen oder Stufen. Also da kann man es nicht einfach laufen lassen. So, und jetzt muss ich auch mal gucken, dass ich hier sturzfrei über die Piste komme. (17, 18). Ich versuche das mal zu filmen. Die Steigung. Rechts das zweite Feld von unten. 17, 18, 19, 18. Auf der Kamera sieht es aus wie flach. So, der zweite Hügel müsste jetzt dann geschafft sein. Oh ne, da geht es nochmal hoch. Es sind insgesamt 2 Anstiege. Der erste endet hinter dem Dorf. Dann kommt ein bisschen die gefährliche Abfahrt. Und dann geht es nochmal hoch, nämlich hier. Aber immer schön durch den Wald. Und die Abfahrt müsste dann wieder auf die Hauptstraße enden, welche die Sameng Loop darstellt. So, jetzt dürfen wir es aber bald haben. Diese Loop hier ab dem Abzweig bis zurück, wieder bis zum Abzweig, die geht dann auf der Hauptstraße weiter. Das ist quasi das Segment auf Strava. Dauert ungefähr 1 Stunde. Bloß, dass man es mal gehört hat, wenn man es fahren will, welche Zeit man einkalkulieren muss. Stunde 5 hier nach Fitness. Oh, jetzt wieder aber runter. Wow. Ja, und hier sind wir wieder auf der Sameng Loop und hier ist auch der KOM von Anik Bike, wo ich vorhin im Laden war. Gibt es auch in dem einen Video von mir, welches ich jetzt nicht ganz weiß, wie es heißt, aber ich blende es oben ein. Here we are, Anik Bike, KOM. Hinter mir liegt der Abzweig wieder zur Avocado Loop. Keine Ahnung, wie lange das jetzt gedauert hat. Jetzt wäre beinahe noch ein Hund in der Abfahrt reingelaufen. Mann, oh Mann, oh Mann. Es war so eine schöne Senke mit so einem Gegenanstieg, wo du dann schön Schwung nehmen kannst. Und genau in der Senke kommt der Hund von links, trottet schön über die Straße, schaut noch und ich bin immer mehr nach rechts ausgewichen und er ist einfach weitergelaufen. Oh, ich hätte eigentlich hintenrum hinter ihm vorbeifahren sollen, aber ich wusste nicht, ob er nicht wieder umkehrt. Ich dachte vielleicht, er sieht mich und bleibt stehen, darum bin ich nach rechts ausgewichen, aber er ist halt auch weitergelaufen. Dann habe ich geschrien, bis er dann erschrocken war und dann ist er ein bisschen zurück und dann konnte ich an ihm vorbei, aber habe halt voll die Geschwindigkeit verloren und musste dann in den Gegenanstieg reintreten. Eieiei, das sind die Alltagssorgen in Thailand.
So, nach der anstrengenden Avocado Loop gibt es jetzt erstmal Cola und keine Ahnung, was das ist, schaut nach Orange aus. Und 2 Packungen Sticky Rice, sogar noch warm. Das Ganze zusammen 50 Baht, eigentlich 45, habe ich 50 Baht gegeben. Das sind 1,30 Euro, 35. Immer die kleinen Händler unterstützen, nicht immer in die schicken Cafés hier gehen mit der Holzbestuhlung und alles schickimicki, not schickimicki, but halt schön hergerichtet. Ruhig mal zu den kleinen Leuten des Landes gehen. Also ich fahre jetzt nach den Tempel hoch. Ach du Scheiße. Den Tempel, den wir am Anfang gesehen haben. Ich weiß allerdings nicht, ob das so eine gute Idee war. Mein lieber Schwan, war das eine Schinderei. Oh, Maximalsteigung war, glaube ich, mal 21,2%. Warum müssen die Tempel immer so hoch und so steil nach oben bauen? Das ist ja Wahnsinn. Also das, wer sich hier mal richtig quälen will, der fährt hier hoch. Mein lieber Scholli. Da platzen dir die Beine. Vor allem, wenn du vorher noch die Avocado Loop gefahren bist. Aber jetzt bin ich schon mal da. Jetzt gehe ich auch mal rein. Weil ja zweites Mal, glaube ich, tue ich mir das nicht an. Das wollte ich schon immer mal machen. Okay, vor dieser wunderschönen Kulisse hier verabschiede ich mich von diesem Video. Das war der letzte harte Climb von heute und ich begebe mich wieder zurück. Die Abfahrt wird jetzt lustig mit 20% steilen Kehren. Also da wird die Bremse glühen. Ansonsten sieht man sich wieder beim nächsten Video. Ich verabschiede mich hier aus Thailand, aus Chiang Mai. Und ich hoffe, ihr gebt mir einen Daumen hoch und abonniert den Kanal, teilt das Video, schreibt einen Kommentar und dann sehen wir uns wieder beim nächsten Mal. Bis dahin, ciao, ciao.